Wenn deine Scheibenbremsen genauso nervig quietschen, dann solltest du jetzt zuhören. Sobald wir mit unserem Fahrrad die ersten Kilometer machen, sammeln wir über den gesamten Weg aus Schmutz und produzieren sogar welchen. Zum Beispiel der Bremsbelag. Oder durch Eigenverschuldung. Geht an alle Nutzer, die Kettenspray benutzen. Das landet auf der Kassette und auf der Bremsscheibe. Die Bremse quietscht dann und wir haben ein riesen Fiasko. Aber kein Problem, was wir nicht lösen können. Der Biochem Bremsenreiniger, das ist sein Anwendungsgebiet. Wir sprühen dafür einfach nur was auf ein Tuch. Die Scheibe verträgt es in sich auch. Und reinigen es händisch. Da gibt es auch nicht viel zu sagen oder nicht viel falsch zu machen. Unter dem Bremssattel kommen wir nur an, wenn wir das Rad ein bisschen drehen. Hier auch einmal.